Hallo meine Lieben, ich bin's wieder, eure Anna May. Ich war es schon so lange her, wieder einmal, dass ich für euch ein paar Videos gemacht habe. Aber ich habe einen guten Grund, wir sind umgezogen und deshalb habe ich wirklich nicht die Zeit gefunden. Es ging jetzt echt über zwei Monate, wir haben renoviert, neue Böden, neue Wänder, alles mögliche gemacht. Und jetzt sind wir so langsam wieder am Einrichten. Ich freue mich, jetzt kommt der gute Teil mit Dekoration und Einrichten. Und nun habe ich auch wieder die Zeit gefunden, mich endlich hinzusetzen und euch das Video für die Naked 3 Palette zu präsentieren. Und das schulde ich euch noch. Wir sind jetzt komplett 1, 2 und 3 online auf meiner Seite. Hier kommt das dritte mit einer wunderschönen Naked Palette. Heute eine von meinen Lieblings, ich weiß, das habe ich bei 1, 2 auch schon gesagt, aber ihr kennt mich. Wunderbare rosa Töne, sehr, sehr hell für Sommer, Frühling und die warmen Monate allgemein. Sehr viele Shimmery Shadows und bei den dunklen Brautönen bleiben wir eigentlich auch relativ hell. Ich habe heute auch sehr viele Farben daraus benutzt. 1, 2, 3, 4, bis hier 5. Die alle habe ich drauf. Den dafür die Lidfalte und ein bisschen ein Braun für die Ecken, damit ihr ein bisschen Tiefe hier bekommt. Und ansonsten wirklich eine super schöne Palette, sehr viel Shimmer, sehr rosa. Das heißt gerade für grüne Augen oder auch braune Augen sehr geeignet. Ganz ehrlich, eins meiner wirklich top Farben. Ich brauche sehr oft, vor allem im Sommer, praktisch nur mit dieser Palette unterwegs. Und wie gesagt, wenn ihr nicht alle anschaffen wollt, sicher 1 und 3. Und wenn ihr sagt, nein, ich möchte nur eine, dann auf jeden Fall die dritte, weil gerade wenn ihr euch gerne im Frühling und Sommer ein bisschen aufhübscht, dann ist das wirklich zu empfehlen. Tolle Farben, tolle rosa Töne. Ich weiß nicht, was ich mir sagen soll, außer, dass ich euch viel, viel Spaß wünsche beim Video. Ich verspreche euch, dass ich jetzt einiges nachholen werde für euch. Und ja, bleibt dabei, bleibt bei mir. Viel Spaß, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.